Un dor drüm hin, dor drüm. Wie schait dor de Koaten aus? Mein Ziel. De werd nich weit, gell? Laserzünder. Der werd genau vor der Nosen. Is des so, ne? Oh, Kumpel. Eddie, wart emal. Kummt die dumme Sau? Na, kummt er nit. Der ballert grad. Das Lager der Gezeichneten. Wie viel hausen do? Du Heiliger. Das war nicht schön. Nirgendwo. Eddie, wo bist denn du? Bei der Wehr Tipp. Bei 40 Prozent. Also, sie. Und einer Wüterich, Thomas. Kuckuck. Ja, das is Niki. Oh Gott, ich dreh durch. Ein Wahnsinniger. Wo is der Depp? Man schießt scharf, möcht ich sagen. Der rote Schein. Ein Raketenwerfer. Scheiße, um die linke Flossen. Wir hinten rauf, dann schlag ich runter. Achtung, der wütet do. Ein Stimpack, jawohl. Die Sprengstoffkiste, du schau her. Die tut eigentlich. Niemals! Was hat er niemals gegeben, oder? Mehr Sprengstoff. Ja, da ist er ja. Der Depp des Hauses. Du, geh her damit. Deine Rumboxerei. Die Klinge des Westens. Der rote Schein. Was rumpelt do? Laserzünder? Aha. Die atomaren Sprengköpfe. Aha. Nur ein roter Schein. Aber wenn ich den mitnemm, dann kann ich nimmer rennen. Was hat das da? Feindliche Schwester? Eher nicht, oder? Und die kommen nicht zum Feiern, sondern zum Ballern. Ed, geh weg da. Ein Rösti, was ist das? Braucht einen Rösti. Gewicht 3. Geht noch. Ja, das Gute ist, da sind noch ein paar unten. Die brauchen Zunder, tät ich sagen. Bis du keine Granaten mehr hast. Brandgranaten? Hau da ei. Hört das? Brennt wie Zunder. Was ist das? Holzgranaten? Tut mir recht, ey. Aber die wolle wegbraten, schön. Hätt ich nicht gemeint. Pass auf, Mann. Da haben wir mehr Granaten, jawohl. Nur her damit. Sprengstoff geht immer. Die Burschen da drunten sollten auch noch plündern. Weiter mal. Die Zuckerbomben. Nägel für die Nagelpistolen. Solche Patronen. Muni. Aus der Tiefkühltruhe. An die besten. Alter, da liegt der Haxen rum. Ein Sturmkarabiner. Muss ich liegen lassen. Da ist aber der andere Depp. Wo hat der die Droschen? So, dann sagen wir kurz eine Verschnaufpause. Da geht's weiter. Wir fressen jetzt Handtaschen, Cram oder Gurra. Was sagt die Karten? Da drüben. Wo dun da? Den Laserzünder einsitzen. Beim Sprengkopf, wo is der? Net der Sprengkopf? Oh Gott. Ein intakter atomarer Gefechtskopf. Den möcht ich auslösen. Wie ein guter Plan is. Der Laserzünder. Weiter, nochmal speichern. Und wie macht das? Grad aufhalten. Aha. Also, Bumme kennt sich aus. Wobei, ein atomarer Gefechtskopf geht, der sollt am besten net vor der Tür stehn. Scheiße, wo gehn da hin? Da hinten? Bissel unrealistisch, oder? Oh Baby! Geh mir ganz auf. Alter. Also, Bumm gesessen, oder? Macht das Ding Schaden, oder was? Schaden null. Scheiße. Eddie, weiter geht's. Weiter, da wo ich schon. Wo möcht ich her? Er hat nix mehr gehabt. Oh, wieder. Hinfort mit mir. Nächsten Sprengkopf. Und der befindet sich da drüben. Ein eingestürzter Überführungstunnel. Und im Tunnel gibt's Gefummel. Wer's sehn. Oh, du, wart einmal. Wir warten ein bissel. 4 Stunden, dann is hell. Da man, ich seh ein bissel mehr. Ihr Gezeichneten, haltet fest. Jetzt kommt der Tunnelfummler. Die Männerkaserne. Oh Gott, was haben sie da daheim? Oh ne, geh lieber. Der war zu brutal. Niemals! Komm, es geht da hinten los. Scheiße, damit hab ich net gerechnet. Drei, war mir ein bissel gar schlecht, oder? Bei meiner Bewaffnung. Aber vielleicht mit der Brandgranaten. Probier's mal aus. Aber warte mal. Also brennt, oder? Die Zunder. Freund des Tages in den Arsch. Ich verdrog dir. Etwas, wieder ich verdrogt. Aber gesundheitlich bin ich ruiniert, schun. Ein Lebenspunkt noch. Aber mit der Brandgranate hab ich wegbraten, gell? Die Sau. Eiskalt. Ballermann, Heilung. Ameisenfleisch, friss ma. Die pfeift eine. Ein Super Stimpak. Der stramme Strahler. Alter, was sagt jetzt? Ja, bin ich langsam geworden, schun? Bin ich überladen oder was? 26, 25. Scheiße. Jetzt ist Nuka-Cola. Immer noch, jetzt geht's. In der gammeligen Männerkaserne im Schaden, hast du? Erotische Kisten mit Muni. Der braucht dringend Stimpaks. Was sagt denn? Was passiert? Patronen, jawohl. Alter, die Kiste krieg ich ja. Cherry Bomb. Stimpak, jawohl. Versorgungsterminal. Da kannt ich wieder reparieren gehen, aber ich hab keine Kohle mehr. Bräucht einen Händler, um meinen Krempel zu verkaufen. Alter, eine rotzige Schüttel, wie kommt sowas? Die Toilette aktivieren, was hat denn das? Außersaufen tu ich da nix. So planmäßig müssen die da oben. Im Grunde müsst ich den Sprengkopf grad sehen, gell? Da kann ich draufhalten. Freund und Feind wird dann pulverisiert. Ja, wer ist doch? Der Depp des Tages, geh doch. Ja, die lenken ab. Den Rest kriegt er schon. Mit der Hut fliegt. Guck, guck, wo ist der zweite? Theoretisch könnte man eine Mine legen. Der Wachposten der Gezeichneten. Ja, Mann. Und den gleichen Weg. Ja, das is so, mein. Hey, die. Mach ich drei da durch, hä? Der hat den pulverisiert, oder was? 12,7 Millimeter. Das gibt's auch. Ein Nuka-Cola-Truck. Geil. Wollt ich schon mal haben. Aber ich brauch noch nix. Eine Werkbank. Selbst ist der Mann, selbstverständlich. Nachladebank. Umwandlung. Rakete in Flugkörper. Das heißt, was passiert dann? Zerlegung. Und dann? Also ganz ehrlich, von dieser Bastelerei hab ich keinen Plan.